Lijep pozdrav, dragi moji, drage moji, dobrodošli u novu lekciju na ovom kanalu. Vjerujem da će današnja lekcija biti jedna od onih koje se često i rado vraćate jer zaista prepuna je korisnih informacija, posebno ukoliko želite da polažete test za nivo A1. O čemu se tačno radi? Radi se o njemačkim kolokacijama. A šta su to zapravo kolokacije? Ja volim da kažem da su to riječi koje vole da se druže zajedno. Dakle, u današnjoj lekciji ne učimo, ne ponavljamo riječi u izolaciji, već ih ponavljamo upravo onako kako se one najčešće pojavljuju u njemačkom jeziku. Ich hoffe, dass Sie bereit sind. Los geht's! Dolaziti iz, odnosno biti iz. Kommen aus. Kommen aus. Biti tu. Da sein. Da sein. Biti oženjen. Verheiratet sein. Verheiratet sein. Biti rastavljen. Geschieden sein. Geschieden sein. Biti udovac. Verwitwet sein. Verwitwet sein. Biti neoženjen. To možemo reći na dva načina. Ledig sein. Ledig sein. Ili modernija verzija preuzeta iz engleskog. Single sein. Single sein. Imati djecu. Kinder haben. Kinder haben. Imati jedno dijete. Ein Kind haben. Ein Kind haben. Nemati djecu. Keine Kinder haben. Keine Kinder haben. Trebati nešto. Etwas brauchen. Etwas brauchen. Ukoliko se pitate zašto ovo veliko A, tako ćemo na ovom listiću označavati dopunu u akuzativu. Dakle, trebati nešto. Etwas brauchen. Trebati nekoga. Jemanden brauchen. Jemanden brauchen. Ovdje smo podvukli N jer znamo da kod imenica muškog roda akuzativ završava na N ili tako den. Pomoć nekome. Jemandem helfen. Jemandem helfen. M je oznaka naravno za dati. Biti tamo. Dort sein. Dort sein. Svidjeti se. Jemandem gefallen. Jemandem gefallen. Dakle, opet dopuna u dativu. Ići u grad. In die Stadt gehen. Naravno, ukoliko idemo pješice. Ukoliko idemo nekim prirodnim sredstvom, reći ćemo in die Stadt fahren. Dakle, in die Stadt gehen oder in die Stadt fahren. Stanovati u gradu. In der Stadt wohnen. In der Stadt wohnen. Biti kod kuće. Zu Hause sein. Zu Hause sein. Ići kući. Nach Hause gehen. Nach Hause gehen. Doći kući. Nach Hause kommen. Nach Hause kommen. Kupovati u supermarketu. Im Supermarkt einkaufen. Im Supermarkt
einkaufen, ići u supermarket. In den Supermarkt gehen oder in den Supermarkt fahren. In den Supermarkt gehen oder in den Supermarkt fahren. Radite zadaču. Hausaufgaben machen. Hausaufgaben machen. Nemate zadaču. Keine Hausaufgaben haben. Keine Hausaufgaben haben. U 7 sati. Da vidimo koju ćemo prepoziciju tu koristiti. 7 Uhr. Tako je. 7 Uhr. Praviti doručak. Frühstück machen. Frühstück machen. Ujutro. Am Morgen. Am Morgen oder morgens. Morgens. Prije podne. Am Vormittag. Am Vormittag. A u podne. Am Mittag. Am Mittag. Poslije podne. Am Nachmittag. Am Nachmittag. Navečer. Am Abend. Am Abend oder abends. Abends. U noći. In der Nacht. In der Nacht. Biti u školi. In der Schule sein. In der Schule sein. Ići u školu. In die Schule gehen. In die Schule gehen. Doći u školu. Zur Schule kommen. Zur Schule kommen. Doći na kurs njemačkog. Zum Deutschkurs kommen. Zum Deutschkurs kommen. Doći na predavanje. Zum Unterricht kommen. Zum Unterricht kommen. Ustajati rano. Früh aufstehen. Früh aufstehen. Nazvati nekoga. Jemanden anrufen. Jemanden anrufen. Pospremiti stan. Die Wohnung aufräumen. Die Wohnung aufräumen. Kuhati ručak. Das Mittagessen kochen. Das Mittagessen kochen. Raditi nešto rad, odnosno voljeti nešto raditi. Etwas gern machen oder etwas gerne machen. Imati rođendan. Geburtstag haben. Geburtstag haben. Praviti zabavu. Eine Party machen. Eine Party machen. Imati vremena. Zeit haben. Zeit haben. Nemati vremena. Keine Zeit haben. Keine Zeit haben. Biti raspoložen za nešto.
Lust haben. Lust haben. Ne biti raspoložen za nešto. Keine Lust haben. Keine Lust haben. Ići u kino. Ins Kino gehen. Ins Kino gehen. Ići u šetnju. Spazieren gehen. Spazieren gehen. Cijeli dan. Den ganzen Tag. Den ganzen Tag. Svaki dan. Jeden Tag. Jeden Tag. Svakog jutra. Jeden Morgen. Jeden Morgen. Svake večeri. Jeden Abend. Jeden Abend. Svake noć. Jede Nacht. Jede Nacht. Svakog ponedjeljka. Jeden Montag. Jeden Montag. Ići u krevet. Ins Bett gehen. Ins Bett gehen. Biti u krevetu. Im Bett sein. Im Bett sein. Ležati u krevetu. Im Bett liegen. Im Bett liegen. Ići na kurs njemačkog. Zum Deutschkurs gehen. Zum Deutschkurs gehen. Imati nešto uz sebe. Etwas dabei haben. Etwas dabei haben. Donijeti nešto sa sobom. Etwas mitbringen. Etwas mitbringen. Ljeti. Im Sommer. Im Sommer. Na sjeveru. Im Norden. Im Norden. U slobodno vrijeme. In der Freizeit. In der Freizeit. Immer die Temperatur. Fieber haben. Fieber haben. Nehmen die Temperatur. Kein Fieber haben. Kein Fieber haben. Biti bolestan. Krank sein. Krank sein. Ići doktoru. Zum Arzt gehen. Zum Arzt gehen. Dovesti u vrtić. In den Kindergarten bringen. In den Kindergarten bringen. Ići na bazen. Ins Schwimmbad gehen. Ins Schwimmbad gehen. Pisati pismo. Einen Brief schreiben. Einen Brief schreiben. Baviti se sportom. Sport treiben. Sport treiben. Za vikend. Am Wochenende. Am Wochenende. Ići kod Josie. Zu Josie gehen. Oder
zu Josie fahren. Zu Josie gehen oder zu Josie fahren. Ići sa djecom. Mit den Kindern gehen oder mit den Kindern fahren. Mit den Kindern gehen oder mit den Kindern fahren. Ići autobusom. Mit dem Bus fahren. Mit dem Bus fahren. Ići biciklom. Mit dem Fahrrad fahren. Mit dem Fahrrad fahren. Ići taksijem. Mit dem Taxi fahren. Mit dem Taxi fahren. Letjeti avionom. Ići avionom. Mit dem Flugzeug fliegen. Mit dem Flugzeug fliegen. Ići na aerodrom. Zum Flughafen fahren. Zum Flughafen fahren. Reći nekome nešto. Jemandem etwas sagen. Jemandem etwas sagen. Steći nove prijatelje. Neue Freunde finden. Neue Freunde finden. Ići u treći razred. In die dritte Klasse gehen. In die dritte Klasse gehen. Upoznati nekoga. Jemanden kennenlernen. Jemanden kennenlernen. Tražiti novi posao. Eine neue Arbeit suchen. Eine neue Arbeit suchen. Razgovarati s nekim. Mit jemandem sprechen oder jemanden sprechen. Mit jemandem sprechen oder jemanden sprechen. Raditi neki test iz njemačkog jezika. Einen Deutschtest machen. Einen Deutschtest machen. Biti nezaposlen. Arbeitslos sein. Arbeitslos sein oder keine Arbeit haben. Keine Arbeit haben. Prije tri godine. Vor drei Jahren. Vor drei Jahren. Prije tri mjeseca. Vor drei Monaten. Vor drei Monaten. Vidimo da prepozicija vor zahtjeva dopunu dativu. Već tri godine. Seit drei Jahren. Vidimo da je isti slučaj i sa prepozicijom seit. Ona iza sebe zahtjeva dopunu dativu. Seit drei Jahren. Već tri mjeseca. Seit drei Monaten. Seit drei Monaten. Prije mjesec dana. Vor einem Monat. Vor einem Monat. I sad je taj dativ i vidljiv. Prije godinu dana. Vor einem Jahr. Vor einem Jahr. Prije sedmicu dana. Vor einer Woche. Vor einer Woche. Već mjesec dana. Seit einem Monat. Seit einem Monat. Već godinu dana.
Seit einem Jahr. Seit einem Jahr. Već sedmicu dana. Seit einer Woche. Seit einer Woche. Dobiti djecu. Kinder bekommen. Kinder bekommen. Biti na moru. Am Meer sein. Am Meer sein. Biti na plaži. Am Strand sein. Am Strand sein. Biti u planinama. In den Bergen sein. In den Bergen sein. Biti na jezeru. Am See sein. Am See sein. Biti na odmor. Im Urlaub sein. Im Urlaub sein. Ići na odmor. In Urlaub fahren. In Urlaub fahren. Praviti dvije sedmice odmora. Zwei Wochen Urlaub machen. Zwei Wochen Urlaub machen. Biti na putovanju. Auf einer Reise sein. Auf einer Reise sein. Studirati na fakultetu. An der Universität studieren. An der Universität studieren. Prošlog ljeta. Im letzten Sommer. Im letzten Sommer. Na selu. Auf dem Land. Auf dem Land. Biti u pošti. Auf der Post sein. Auf der Post sein. Raditi u pošti. Bei der Post arbeiten. Bei der Post arbeiten. Ići u poštu. Zur Post gehen. Zur Post gehen. Prijaviti se na kurs. Sich für einen Kurs anmelden. Sich für einen Kurs anmelden. Popuniti formular. Ein Formular ausfüllen. Ein Formular ausfüllen. Potpisati formular. Das Formular unterschreiben. Das Formular unterschreiben. Predati formular. Das Formular abgeben. Das Formular abgeben. Useliti u stan. In eine Wohnung einziehen. In eine Wohnung anziehen. Iseliti iz stana. Aus einer Wohnung ausziehen. Aus einer Wohnung ausziehen. Izvuči broj. Eine Nummer ziehen. Eine Nummer ziehen. Zatvoriti prozor. Das Fenster zu machen. Das Fenster zu machen. Biti zatvoreno. Zu sein. Zu sein. Otvoriti prozor.
Das Fenster aufmachen. Das Fenster aufmachen. Bitte otvorena. Auf sein. Auf sein. Bitte laden. Hunger haben. Hunger haben. Ne bitte laden. Keinen Hunger haben. Keinen Hunger haben. Bitte jeden. Durst haben. Durst haben. Ne bitte jeden. Keinen Durst haben. Keinen Durst haben. Und gaset im Orbital. Das Handy ausmachen. Das Handy ausmachen. Und gaset die Zigarette. Die Zigarette ausmachen. Die Zigarette ausmachen. Sačekati trenutak. Einen Moment warten. Einen Moment warten. Otići u apoteku. Zur Apotheke gehen oder in die Apotheke gehen. Zur Apotheke gehen oder in die Apotheke gehen. Bitte u apoteci. In der Apotheke sein. In der Apotheke sein. Ostati kod kuće. Zu Hause bleiben. Zu Hause bleiben. Ostati u krevetu. Im Bett bleiben. Im Bett bleiben. Uzeti lijekove. Die Medizin nehmen. Die Medizin nehmen. Prije jela. Vor dem Essen. Vor dem Essen. Dobiti termin. Einen Termin bekommen. Einen Termin bekommen. Dobiti opravdanje. Eine Krankmeldung bekommen. Eine Krankmeldung bekommen. U bolnici. Im Krankenhaus. Im Krankenhaus. Javiti da ne dolaziš na posao. Sich krank melden. Sich krank melden. Biti na bolovanju. Krankgeschrieben sein. Krankgeschrieben sein. Ići pješke. Zu Fuß gehen. Zu Fuß gehen. Biti na autobusnom stajalištu. An der Bushaltestelle sein. An der Bushaltestelle sein. Bitte ne Parking. Auf dem Parkplatz sein. Auf dem Parkplatz sein. Bitte Parku. Im Park sein. Im Park sein. Ich Park. In den Park gehen. In den Park gehen. Bitte kod doktora. Beim Arzt sein. Beim Arzt sein. Ići u banku. Zur Bank gehen. Zur Bank gehen. Bitte u banci. In der Bank sein. In der Bank sein. Bitte u pekari.
In der Bäckerei sein. In der Bäckerei sein. Ići u pekaru. Zur Bäckerei gehen. Zur Bäckerei gehen. Biti u blizini. In der Nähe sein. In der Nähe sein. U garage. In der Garage. In der Garage. Kasniti. Verspätung haben. Verspätung haben. Nekasniti. Keine Verspätung haben. Keine Verspätung haben. Prije posla. Vor der Arbeit. Vor der Arbeit. Na poslu. Bei der Arbeit. Bei der Arbeit. Nakon posla. Nach der Arbeit. Nach der Arbeit. Nakon sporta. Nach dem Sport. Nach dem Sport. Nakon treninga. Nach dem Training. Nach dem Training. Nakon zadače. Nach den Hausaufgaben. Nach den Hausaufgaben. Za večerom. Beim Abendessen. Beim Abendessen. Za jeden sat. In einer Stunde. In einer Stunde. Od sedem sati. Ab 7 Uhr. Ab 7 Uhr. Ići kod nekoga. Zu jemandem fahren oder zu jemandem gehen. Zu jemandem fahren oder zu jemandem gehen. Biti kod nekoga. Bei jemandem sein. Bei jemandem sein. Ostati kod nekoga. Bei jemandem bleiben. Bei jemandem bleiben. Upaliti svjetlo. Das Licht anmachen. Das Licht anmachen. Biti upaljena. An sein. An sein. Ugasiti svjetlo. Das Licht ausmachen. Das Licht ausmachen. Biti ugašeno. Aus sein. Aus sein. Nazvati ordinaciju. Ordinaciju doktora. In der Arztpraxis rufen. In der Arztpraxis rufen. Smatrati nešto ružnim. Etwas hässlich finden. Etwas hässlich finden. Smatrati nešto dosadnim. Etwas langweilig finden. Etwas langweilig finden. Pripadati nekome. Jemandem gehören. Jemandem gehören. Žuriti se. Es eilig haben. Es eilig haben. Pozvati na zabavu. Zu einer Party einladen. Zu einer Party einladen. Pozvati na rođendan. Zum Geburtstag einladen. Zum Geburtstag
einladen. U follow-up lekciji radit ćemo primjere sa ovim kolokacijama. Biće to izvrsna prilika da vidimo kako se te kolokacije ponašaju u rečenici i zašto određene riječi baš trebaju da dođu uz neku drugu riječ. To je izvrsna prilika za sve vas kojima je nakon ove lekcije ostalo par upitnika iznad glave pitanja zašto. Eto, do naredne lekcije. Ja vas sve lijepo pozdravljam i nadam se da se vidimo uskoro.